Nun, liebe Kinder, gebt fein Acht. Ich habe euch etwas mitgebracht. Es kommt aus der Vergangenheit, aus einer kalten, fernen Zeit. Kann sogar sein, dass ihr es kennt und wisst, wie man das Wesen nennt. Kennt ihr mich? Ja! Wie heiße ich denn? Ja! Stimmt genau. Und ich bin hier mit meinem Freund Manni verabredet zum Aussterben. Und wenn wir alle Manni rufen, dann kommt er. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10. Manni! Hallo, Sid. Du bist doch nicht Manni. Nein. Du bist Otto. Ja. Und wie geht's dir? Na, fast weg habe ich mir jetzt in die Hosen gemacht. Ja, aber da brauchst du nicht so rumzulaufen. Ich bin noch nicht ganz fertig. Frag mich mal, wie es mir geht. Wie geht's dir? Ach, frag mich nicht. Was ist denn? Na ja, meine Frau ist mit meinem besten Freund durchgebrannt. Oh. Ja. Es ist alles so sinnlos ohne ihn. Aber jetzt bist du ja da. Ja. Jetzt bist du mein Freund. Ja. Und jetzt können wir doch das Freundschafts-Lied zusammen singen. Oh ja. 3, 4. Ich bin mein bester Freund. Moment mal, Moment mal. Ich dachte immer, ich bin dein bester Freund. singe ich doch die ganze Zeit. Ich bin mein bester Freund. Das halte ich mit dir mein. Ich bin auf der Himmel nicht weit und kann die Sonne nicht sein. Ich bin mein bester Freund. Ja, aber stell dir vor, mal angenommen, ich bin ganz allein. Ja. Und möchte mit meinen Sorgen nicht so einsam sein. Ach so. Na ja, dann greife ich doch zum Telefon und rufe bei dir an. Dann lass ich's einfach klingeln und geh ganz bestimmt nicht ran. Und bin ich mal beim Schwindeln und ich kriege einen Krampf. Oh ja. Und sehe ein, es ging nicht mehr, vergebens ist mein Kampf. Oh. Zum Glück ist mein Freund, der lässt mich hier nicht so versinken. Nein, nein, ich werde ich am Oberstehen und hier zum Abschied wicken. Ich bin mein bester Freund. Das ehrlich ist mir meint. Ich bin auf der Himmel weit und kann die Sonne scheit. Ich bin mein bester Freund. So schade, da hat jetzt ein großes Fest geplant. Dass ich alleine feiern muss, hab ich ja nicht geahnt. Also, na ja, das ganze Schokoladeneis ist fast zu viel für mich. Moment mal, Schokoladeneis, ich lass dich nicht im Stich. Du bist mein bester Freund. Das ehrlich ist mir meint. Und der Himmel weit und kann die Sonne scheit. Du bist mein bester Freund. Oh, Schokoladeneis. Hast du auch Vanille? Oder das, was ich nicht aussprechen kann? Ich trat das Keller. Ich auch, ja. Also, weißt du, Freundschaft ist wie Hose voll. Jeder sieht es, aber nur du allein spürst die Wärme. Es tut mir Wärme. Applaus